Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind da mitten im Kolosseum stehen geblieben. Wie man das also im Hintergrund hört, sind alle ziemlich verschnauft am Rumgrunzen. Ich könnte auch ein bisschen leislicher sein. Hei, hei, hei. So, das Erste, was ich jetzt mal an dieser Stelle machen würde, ist, ich würde gerne meine Emblem wechseln, weil ich habe mir vor, die erste Challenge im lieben Kolosseum auszuprobieren. Und für das brauchen wir sicher mal nicht unseren Kompass und unseren Geoschwarm. Die bringen uns ja nur unterwegs etwas. Die Dornen von der Qual, lange Nagel wie auch Wappen des Verteidigers würde ich liebend gerne behalten. Die Frage ist jetzt einfach, durch was könnte man das grossartig ersetzen? Eigentlich könnte man Larvenleib nehmen, aber dann hätte ich wieder nur noch einen Platz für oder unseren Seelenfänger, dass wir mehr Seelen zur Verfügung hätten, damit ich auch mehr meine Zauber einsetzen kann. Okay. Wisst ihr was, ich würde sagen, wir probieren es direkt mal mit unserem Seelenfänger. Dann würde ich sagen, machen wir uns absolut stinkend auf den Weg in den oberen Bereich vom Kolosseum und versuchen uns mal an die allererste Challenge. So, da haben wir unseren lieben Eidgenossen da, der den Kopf überhängt und wahrscheinlich ziemlich auf den Ranzen bekommen hat im Kampf in der Arena selber. Ich würde sagen, wir probieren es jetzt einfach mal. Betrachten! Prüfung des Kriegers, Kämpfe um Geo und einen Talismansockel, Zeichen setzen, um die Prüfung zu beginnen. Ich würde sagen, wir setzen unser Zeichen. So, jetzt ist da die Falltür aufgegangen. Da war ja vorher noch verschlossen gewesen. Dann würde ich sagen, wir kämpfen um einen Talismansockel und Geo. Und im Allgemeinen muss ich ehrlich sagen, ich habe ja ziemlich viel Geo auf Vorrat. Wenn ihr irgendeine Idee hättet, was ich mit diesen Geos könnte anstellen oder ob ich einen Teil in die Bank hineinrühre, dann schreibt mir doch das liebend gerne in die Kommentare rein. Ich würde mich ziemlich darüber freuen. So, sind wir ready? Los geht's! Okay. Wir machen uns ganz langsam auf den Weg Richtung Arena. Da hängen ja immer noch ein paar Kopfüber umeinander. Das ist auch ziemlich speziell. Okay, da vorne. Ui, ui, ist das hell. Oh mein Gott, ist das hell. Gut. Das Tor ist runtergegangen. Wir haben hier eine Menge an Zuschauern. Sie jubeln um. Kolosseum der Narren. Wir sind mitten drinnen. Jetzt schauen wir mal an, was da auf uns wartet. Ich hoffe, dass wir das im ersten Versuch plus minus anbringen. Oho. Mit so einem Gegner habe ich jetzt natürlich am Anfang nicht gerechnet. Bin mir nämlich ziemlich unsicher, ob da auch noch ein paar mehr warten oder nur. Ist das alles gewesen? Nein, weiter geht's. Da kommen in dem Fall gerade zwei Stück von denen. Einen ist in dem Fall zu wenig gewesen. So, den ersten haben wir können erledigen. Nice, der zweite ist auch weg. So, was kommt jetzt? Ui! Die Ruckeldinger, die kennen wir nämlich noch ziemlich gut. So, mit unserem Schuss haben wir den ersten können wegtun. Ich versuche jetzt im zweiten einen Hit zu geben, zum Seelen anfüllen. Jawohl! Okay, alles klar. Gut, es geht weiter. Ui! Was war jetzt gewesen? Jetzt kommen noch mehr von denen. Ja, moin. Ja, moin. So, dann haben wir gemütlich unsere Seelen anfüllen. Ist da nochmal einer? Ah, ganz oben hockt noch einer. Weiter oben von dem hat es gerade nochmal einen. Ich sage, den versuchen wir mit unserem Nagel zu töten. Der wartet ja so gemütlich. Dann können wir nämlich noch unser Leben nachfüllen. Oh! Da hat das Leben nachfüllen auch schon nicht mehr viel gebracht. Vielleicht gerade da mal noch ganz kurz. Okay, das hat gut funktioniert. Ist das alles gewesen? Nein, da kommt nochmal ein Türli. Okay. So einen Gegner kenne ich gar nicht. Gegen so einen haben wir bis jetzt noch nicht gekämpft gehabt. Aber wie es aussieht, schiesst der da nur so. Gut, ausschlagen tut er auch, wenn ich zu lang zu nahe bin. Nice! Den haben wir erledigt. Aber es geht nochmal weiter. Jetzt kommen zwei von denen. Okay. Gut, den ersten haben wir können so wegtun. Muss ich nur noch gegen den einen kämpfen. Wo ist das knapp gewesen? Muss ich da rauf? Okay. Ah nein, nicht die! Welche sind das? Ah, die, die drei spucken. Meine meistgehasstesten Insekten im ganzen Spiel. Nein! Oh, Fall Guys ist noch installiert worden. Das ist natürlich auch ziemlich gut zu wissen, dass ich gerade noch da reinlaufe. Versuchen wir da noch schon das Leben nachfüllen. Wenn ich zwei, schaffe ich gerade noch das dritte nachfüllen. Nice, okay. Ui, ui. Oh, da kommen die Stacheln am Boden. Das heisst, ich muss jetzt versuchen, in der Luft zu bleiben. Der erste so schnell wie möglich auszuschalten. Okay. Okay, ich versuche mich da ein bisschen wegzubewegen. Vielleicht hier rauf, dann können wir nochmal ein gemütliches Leben anfüllen. Bis jetzt haben wir uns gut. Bis jetzt haben wir uns nicht einmal so schlecht. Wie mache ich das jetzt am besten? Wenn ich da runtergehe und schiesse direkt wieder auf mich. Und dem seine Schüsse sind jetzt auch nicht gerade wenig weit ziehend. Komm weiter rauf, komm weiter rauf. Er getraut sich nicht auf, ich getraue mich nicht runter. Okay. Nein, genau reingekumpet. Wieso? So, warte, kann ich aber gerade trotzdem nochmal das Leben nachfüllen. Ist gut, haben wir unseren Seelenfänger mitgenommen. Nice! Okay. Wir haben noch einen Schaden bekommen, aber es sieht. Okay. Die Plattformen verändern sich. Und es kommen zwei von diesen grossen, die kennen wir ja jetzt schon. Oh, jetzt muss ich da. Oh, nein, jetzt bin ich genau reingelaufen. Ah, konzentrieren, konzentrieren. Okay. Okay, der erste haben wir erledigt. Da kommt gerade nochmal einer. Wie können wir das antun? Kommen die bis da rauf? Oh Mann. Mich da schnell ganz weit in die Ecke verziehen und versuchen, mein Leben anzufüllen. Jawohl, das hat gut funktioniert. Jetzt ist aber die Frage, jetzt ist es ziemlich scheiter, weil einer steht oben unten und einer steht oben. Okay. Ich würde sagen, wir versuchen, uns zuerst um den unteren zu kümmern. Nice! Okay, wir können in die Nägel rein schiessen. Das hat gut funktioniert, wie es aussieht. Nein! Oh! Mann, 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 Mann! Dummer Fehler, dummer Fehler. Ich würde sagen, ich versuche, mich da nochmal in Deckung zu begeben. Gott sei Dank gibt es da keine Zeit, die abläuft. Da haben wir nämlich wieder volles Leben. Okay. Okay. Das sollte jetzt eigentlich kein Hindernis mehr sein. Okay. Nice! Okay. Den haben wir auch erledigt und wir haben genug Seelen auf Vorrat. Oh. Okay. Die Plattformen verändern sich. Was ist jetzt los? Nein, nicht wieder die! Komm, ich versuche jetzt einfach, so schnell wie möglich auszuschalten. Nice, der erste ist weg. Jetzt haben wir wieder so ein rollendes Ding. Aber ich behaupte mal, der rollt doch da in die Stacheln rein, wenn ich jetzt da so mache, nicht? Jawohl. Okay, der war easy gewesen. Okay. Bis jetzt funktioniert das. Nein, nein, nein! Oh, ich habe jetzt nicht damit gerechnet, dass die Plattformen weggehen. Komm, schnelles Leben anfüllen, schnelles Leben. Oh Mann! Den kennen wir! Den kennen wir, gegen den haben wir auch schon mal müssen kämpfen. Mal schauen, ob wir das gut anbekommen auf dieser kleinen Plattform. Sieht momentan nicht schlecht aus, so weit. Ah, schade. Wieso geht der genau immer rauf, wenn ich drauf schiessen will? Okay, ich würde sagen, sonst hebe ich einfach an dieser Strategie fest. Nice! Es hat funktioniert. Ist das das gewesen? Ist es das gewesen oder nicht? Yeah! Nein, doch nicht! Doch nicht! Hä? Nochmal zwei von denen. Okay, die engen mich ein bisschen ein. Ich versuche lieber mal, da auf die andere Seite rüber zu kommen. Oh, der hat aber weit geschossen. Komm, jetzt gegen den Schluss scheitern wir da nicht an dem Kampf. Okay, der ist weg, der ist weg. Nein, okay. Nein, falsche Seite. Zwei, ah. Okay, jetzt haben wir zwei von denen am Start. Ich würde sagen, ich verziehe mich da ganz kurz in die Ecke, dann tun wir nochmal Leben anfüllen. Oh Mann, das ist viel härter, als ich es erwartet habe. Aber das sollten wir gut. Ah, sollten wir irgendwie gut anbekommen. Okay. Ich versuche da nochmal einen Hit zu geben, dass wir da gemütlich abhauen können, um uns schön nochmal Leben anfüllen. Dass wir ja auf Nummer sicher sind. Okay, einen haben wir down. Es kommt nochmal einer. Okay, jetzt kommt nochmal so einer, der da die ganze Zeit rumschüsselt. Okay. So, den haben wir ausgeschaltet. Die Frage ist, jetzt kommt da auch dann nochmal etwas auf. Ja, jetzt taucht nochmal so ein nerviges Insekt auf. So, den haben wir erledigt. Nice. Langsam hitten. Okay. Schnell Leben anfüllen. Vielleicht taucht da noch etwas auf. Jawohl, nochmal so einer. Okay. Ein einzelner sollte eigentlich gut machbar sein. Schnell nochmal Leben anfüllen. Oi, oi! Was ist jetzt los? Okay. Wir werden hier eingegangen. Jetzt hoffe ich, dass da nicht grossartig schlimmere Gegner auf uns Auftauchen. Nice, okay. Okay. Was jetzt, was jetzt? Decke ist. Ah, das sind die, die die ganze Zeit gegen schiessen. Die sind ziemlich mühsam. Oh, der explodiert, glaube ich, auch noch. Ui. Ui, ich gehe da in die Ecke nochmal gerade das Leben nachfüllen. Wenn wir schon so viele Seelen auf Vorrat haben. So. Das hat gut funktioniert. Was jetzt? Nochmal zwei. Nein, drei. Oh, müssen wir schnell durch. Okay, oh. Das war knapp gewesen. Nice, nochmal eine erledigt. Der explodiert jetzt. Versuche ich da nochmal in die Decke zu gehen, um nochmal schön gemütlich unser Leben anzufüllen. Ihr Madenen, ihr! Legt euch nicht mit dem Schweizer an, Lölis! Oh. Das hätte ich, glaube ich, nicht allzu laut sollen sagen. Genau, das sind ja. Oh. Ich würde sagen, das ist. Oh, ah! Gegen die wird es schwierig, Leben auffüllen. Ich kann nicht genau voraussehen, was die machen. Ich glaube, jetzt wäre ein guter Moment. Jetzt wäre ein sehr guter Moment. Jawohl. Jawohl. Wir haben wieder volles Leben. Jawohl! Den haben wir auch erledigt. Was kommt als Nächstes? Hä? Ah, das war es. Ah, was? Und wir haben bekommen. Oh mein Gott. Über 1000 Geo. Oh mein Gott. Und betrachten. Ein Talismansockel. Das bedeutet, wir können jetzt etwas mehr tragen. Bejubelt uns! Der Schweizer hat es geschafft. Oh mein Gott, einiges härter, als ich mir das ehrlich gesagt vorgestellt habe. Ich habe ehrlich gesagt auch nicht gedacht, dass das jetzt so lange gehen wird. Aber wie es aussieht, haben wir das meisterhaft angebracht. Jetzt haben wir 3700 Geo. Daher kann ich nochmal aufrufen, wenn ihr eine Idee habt, was ich mit dem ganzen Geo soll anstellen, ob ich irgendeinen Laden soll leer kaufen oder lieber einen Teil auf die Bank legen, dann schreibt es mir doch liebend gerne in die Kommentare. Jetzt haben wir also wirklich sogar eine Sockelführung. Jetzt könnten wir da eigentlich gemütlich sogar noch etwas mitnehmen. Die Frage ist jetzt, wenn wir uns gerade noch versuchen, eine zweite Prüfung zu stellen, oder sagen wir uns, komm, wir gehen jetzt lieber langsam weiter. Könnte ich natürlich Larvenleid mitnehmen, weil wenn das beim zweiten Mal auch so abläuft. Komm, wir versuchen mal die zweite Runde noch. Ich würde sagen, wir versuchen jetzt gerade mal noch die zweite Runde. Wir haben ja nicht allgemein zu viel zu verlieren. Mich wundert es jetzt einfach, was wir da für erhalten. Bleib stehen! Diese Prüfung ist für die, die den entsprechenden Beitrag nicht gezahlt haben. Geschlossen! Komm schnell hier rüber und bring dein Geo mir. Wieso müssen wir dem die ganze Geo geben? Das kommt mir wirklich vor wie so eine kleine Abzocke. Er hängt da rum und sackt von uns Geo ein, damit wir daran teilnehmen. Willkommen zurück, Krieger! Zahle deinen Beitrag und du kannst die Prüfung des Eroberers antreten. 450 Geo? Ja, gebongt. Gebongt. Nun, deine Prüfung ist für dich verfügbar. Ich hoffe, dein Auftritt wird spektakulär. Wir sind der Schweizer und daher wird's spektakulär. Kämpfe um Geo und ein seltenes Metallzeichen. Setz um die Prüfung. Könnte das Bleiche sein? Dann müssen wir es unbedingt gerade probieren. Wenn das wirklich das bleiche Erz ist, ist die Möglichkeit da, dass wir danach unseren Nagel können verbessern und unsere Künste im Allgemeinen im Kämpfen. Darum würde ich sagen, wir probieren es sicher mal. Und wenn wir merken, hey, das ist absolut nichts für uns, jetzt habe ich ja, glaube ich, nochmal das Larvenleid mitgenommen, also nein, Sporenpilz habe ich mitgenommen. Mit dem, wenn wir uns heilen, tun wir nochmal Schaden austeilen im allgemeinen Gebiet. Das ist immer so hell, bevor man da reingeht. Was ist los? So, Beleuchtung geht ab. Wir betreten den Ring. Und wir schauen das mal, ob wir es nochmal so einwandfrei anbekommen, auch im ersten Durchlauf. Ui! Was ist das für ein? Okay. Komm. Nice! Der Gestank von unserem. Das Problem ist, die kenne ich nicht. Gegen die habe ich bis jetzt nicht einmal gekämpft, die Käfer. Darum ist es ziemlich schwierig einzuschätzen, was die jetzt da für eine Attacken äußern. Ich würde sagen, wir machen da gerade nochmal einen Spolpilz. Nice! Okay, die zwei haben wir. Die zwei haben wir. Ah, jetzt müssen wir gerade gegen beide miteinander. Okay. Das sollte aber eigentlich gut machbar sein. Nice. Wir haben volles Leben, gute Seelenanzahl. Hoi! Okay. Bis jetzt haben wir uns gut geschlagen. Kommen wieder Stacheln am Boden? Nein, da kommen irgendwelche. Okay. Wir haben hier sehr komische Gegner. Sehr komische Gegner. Okay, versuchen wir da mal ein bisschen unseren Schuss noch ein bisschen mehr auszuhauen. Nice, okay. Oh, jetzt kommen die Stachel. Oh, fuck. Oh, ist das knapp gewesen. Ah, jetzt kommen nochmal zwei von denen. Okay. Ah, jetzt wird es einiges mühsamer. Jetzt wird es wirklich einiges mühsamer. Okay. Okay, einer ist schon mal weg. Einer ist schon mal weg. Nice, der zweite haben wir auch erledigt. Ich würde sagen, ich fülle mir kurz mein Leben noch so gut wie möglich. Oh, da drauf zu kämpfen gegen David. Oh. Ich versuche, mein Leben kurz nachfüllen. Nice. Das hat sogar gut funktioniert. Ui. Ein Einzelner von euch. Sicher. Ja, das ist ja Luxus pur. Das ist ja wirklich gerade Luxus pur. Da kann ich gerade noch schnell mein Leben nachfüllen und mit unserem Sporenpilz im Schaden machen. Okay. Deftig Schaden müssen einstecken. Dann schauen wir mal, wie das weitergeht. Und mehrere Plattformen. Meine ruckelt noch nicht. Oh nein, nicht die! Plus die! Ganz ehrlich, da geht man die. Ah nein, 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 das ist dumm. Komm, Leben nachfüllen, bevor er kommt. Ah! Komm, den müssen wir ausschalten, den müssen wir ausschalten. Nein, jetzt kommen wir gerade noch mehr. So etwas habe ich jetzt gar nicht erwartet. Also die zweite Runde ist schon einiges schwieriger als die erste. Aber, ganz ehrlich, also mit dem Sporenpilz sind wir ziemlich gut am Start. Ich würde sagen, wir versuchen doch gerade nochmal einen Kampf. Jetzt weiss ich wenigstens plus minus, was so auf uns wartet. Aber für das muss ich jetzt hier gemütlich zuerst meine Seele einsammeln. So, la. Dann haben wir auch unser ganzes Geo nochmal zurück. Und dann würde ich sagen, versuchen wir die zweite Challenge schon mal, weil das Erz wäre mir natürlich ziemlich wichtig. Und es wäre ziemlich cool, wenn wir das würden anbekommen. Dann würde ich sagen, let's do it! Sola, Sola. Sola. Dann fängt das Ganze noch vorne. Jetzt kommt dann nochmal der komische Wurm. Hey! Sie jubeln und trubeln! Wenn sie wissen, der Schweizer kommt. Im letzten Kampf haben wir auf die Kappe bekommen, aber das mal zeigen wir euch, wer der Hero ist. Ui! Ah, ich denke, das lange gerade noch. Ah! Ich versuche, mich da schnell in die Ecke zu verziehen, einmal Sporenwolken machen. So, ehrlich gesagt, lieber volles Leben als voll in den Kampf hineingehen und später mich nicht mehr können heilen. Nice, das hat gut funktioniert. Next one. Die zwei wieder, die zwei wieder. Okay. So, der erste haben wir. Nice, der zweite haben wir auch. Jetzt haben wir nämlich mega viel Seelenführung. Ich versuche jetzt. Oh, der erste hat gelangt mit einem Schuss. Ich versuche, mich da schnell heilen. Ah, knapp. Das hat wirklich knapp nicht gelangt. Jetzt nochmal. Ab und zu sehe ich fast nichts wegen meinem Sporenbild. Aber wenn ich im richtigen Moment schlage, schlägt es ihn zurück. Okay, das ist natürlich. Das habe ich nicht gewusst. Gerade den da versuchen auszuschalten. Ah! Okay, jetzt haben wir den ausgeschaltet. Jetzt haben wir zwei von diesen komischen Viecher. Nice. Den ersten haben wir ausgeschaltet. Nein, es hat knapp gelangt. So, jetzt langt es wahrscheinlich. Lieber nochmal ein Leben nachfüllen. Ui! Das nenne ich mal knapp gewesen. Das nenne ich mal knapp gewesen. Ui, das ist wieder so knapp gewesen. Oh, jetzt kommen die da. Okay, das ist eigentlich das Leichteste. Probieren. Ganz da unten stehen bleiben. Weil er könnte mich gar nicht verwütschen. Da unten könnte mich gar nicht verwütschen. Dann benutze ich jetzt lieber ein bisschen Geduld. Geduld macht der Meister. Nein, es kommt. Nachfüllen. Nachfüllen das Leben. Wir haben da nochmal eine Sporenwolke. Nice, die Plattform müssen wir schnell wechseln. Oh, der eine hat den anderen in die Luft gesprengt. Nice. Okay, wir können wirklich gemütlich da schnell unser Leben nachfüllen. Es ist auch nur noch einer. Wir sind schon mal weitergekommen als in der letzten Runde. Komm an, komm rauf, komm rauf. Ah, jetzt kommt er genau dort rüber, wo er noch will. Nice, jetzt geht er ab und explodiert. Was kommt jetzt? Die Plattform geht kaputt, jetzt kommen wir da drauf. Was ist unser nächster... Oh! Okay, das ist jetzt aber ziemlich... Okay. Oh, jetzt habe ich gerade gemeint, wir gehen in die Stacheln rein. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Wir schlagen uns, wie es aussieht, nicht einmal so schlecht. Oh, jetzt kommen die kleinen Dinger. Und wie viel kommen von denen? Komm, Leben anfüllen. Dann könnt ihr da schön gemütlich in meiner Wolke Schaden nehmen. Jetzt kommen aber ein paar einige, hä? So, Leben anfüllen, Leben anfüllen. Ui, nein, nicht der Grosse! Nicht der Grosse! Das ist mein Hassgegner! Bitte nicht! So, jetzt haben wir wenigstens mit unserer Wolke können wir... Ah, ich tüpfe nie! Ah, der Gegner war so mühsam gewesen. Oh mein Gott. Ui! Der will mich doch jetzt gerade verarschen. Das ist jetzt gerade Verarschung. Das ist gerade voll die Verarschung. Nein, das ist jetzt wirklich gerade eine Verarschung. Oh mein Gott, oh mein Gott. Wie soll ich gegen den klarkommen? Hätte ich genug Seelen zum Abschlagen, wäre ich voll mit dabei, aber so... Nein, bitte nicht. Nein, so, das hat nicht gelangt, nein! Oh Mann, oh Mann, oh Mann, die zweite Runde ist einiges schwieriger, als ich erwartet habe. Aber wisst ihr was? An dieser Stelle würde ich sagen, wir haben jetzt schon mal den zweiten Kampf anversucht. Den ersten haben wir einwandfrei anbekommen. Aber ich würde sagen, wie das Ganze weitergeht, schauen wir uns doch in der nächsten Folge an, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten und bis dann. Tschüss!